Jeder hat irgendwo eine Chaosecke. Oder zwei. Oder, seien wir ehrlich, Bereiche, die man nur noch im Vorbeigehen ignoriert. Du schaust hin, siehst Wäsche, Papier, Dinge ohne festen Platz. Und alles ruft gleichzeitig: Räum mich weg! Und dein Gehirn antwortet nur: Nein, nicht jetzt, bitte nicht jetzt. Wenn du dieses Gefühl kennst, wenn Chaos dich nicht nur nervt, sondern müde macht, überfordert, blockiert oder sogar beschämt, dann bleib hier. Denn heute reden wir nicht darüber, wie man aufräumt, sondern warum es für manche Menschen so unfassbar schwer ist, was ADHS damit zu tun hat, was Depressionen, emotionale Bindung und Vergleiche mit anderen auslösen. Und warum das alles nichts mit Faulheit, Disziplin oder Versagen zu tun hat. Ganz im Gegenteil. Oft steckt dahinter ein Kopf, der zu viel trägt. Und ein Nervensystem, das einfach nicht mehr kann. Also, wenn wir hier schon ehrlich sind, lass uns ohne Schuldgefühle hinschauen. Ohne Druck. Ohne dieses leise „Ich müsste doch eigentlich“. Denn Aufräumen scheitert selten an fehlender Disziplin. Es scheitert daran, dass das Chaos im Außen sichtbar macht, wie voll, laut und erschöpft es innen gerade ist. Und genau da fangen wir an. Kapitel 1: Warum dich Unordnung innerlich so erschöpft. Vielleicht hattest du diesen Gedanken schon mal. Wie kann etwas so Einfaches wie Aufräumen so schwer sein? Andere schaffen das doch auch. Die Wahrheit ist, Unordnung besteht nicht aus Dingen. Unordnung besteht aus Stress. Jeder Stapel, jede Tüte, jede Ecke ist ein kleiner Mikrostressor. Ein winziger Stich im Hinterkopf. Das wolltest du noch machen. Da ist noch was offen. Darum müsstest du dich kümmern. Es ist nicht eine Sache. Es sind viele kleine, stille Erinnerungen, permanent, überall. Und wenn dein Kopf ohnehin schon voll ist mit Arbeit, Familie, Terminen, Verantwortung und Emotionen anderer Menschen, dann ist fix mal aufräumen oft schlicht nicht möglich. Nicht, weil du nicht willst, sondern weil du überlastet bist. Das Chaos zeigt nicht, dass du zu wenig tust. Es zeigt, dass du zu viel tust. Menschen, die viel tragen, haben irgendwann keine Kapazität mehr für sichtbare Aufgaben. Das ist keine Faulheit. Das ist Erschöpfung. Und du bist damit nicht allein. Kapitel 2: Aufräumen ist nicht Putzen. Es ist Psychologie. Wenn jemand sagt, dann räum halt einfach auf, ist doch nicht schwer, möchte man dieser Person am liebsten eine Kiste mit verwurstelten Ladekabeln in die Hand drücken und sagen: Bitte, entwirr das mal. Mit Gefühl. Denn Aufräumen ist kein physisches Problem, es ist ein psychologisches. Unordnung entsteht oft dann, wenn das Leben zu laut wird. Zu viele Aufgaben, zu viele Verantwortungen, zu viele Rollen und zu wenig Energie. Und manchmal stecken dahinter Gründe, die man von außen nicht sieht oder versteht. Genau die schauen wir uns jetzt an. Mentale Belastung, der unsichtbare Rucksack. Du trägst Termine, Gedanken, Familienorganisation, Emotionen, To-Dos. Nach außen sieht man davon nichts, aber innen ist dein System voll. Die sichtbare Unordnung ist oft nur das Echo dieser unsichtbaren Last. ADHS, wenn der Kopf schon beim ersten Blick aufgibt. Für Menschen mit ADHS ist Aufräumen keine einfache Schrittfolge. Es ist Reizüberflutung. Wo anfangen? Was zuerst? Warum schreit hier alles gleichzeitig? Chaos entsteht hier nicht, weil nichts getan wird, sondern weil das Gehirn viel mehr Energie braucht, um Ordnung und Entscheidungen herzustellen. Und weil man diese Anstrengung nicht sieht, wirkt es von außen oft falsch. Depression, wenn die Energie einfach fehlt. Bei Depression sinkt nicht nur die Stimmung, es sinkt auch die Startkraft. Der Kopf weiß, was zu tun wäre, aber Körper und Seele haben keine Energie für den ersten Schritt. Unordnung erhöht dann den inneren Druck und verstärkt die depressive Schwere. Ein Teufelskreis, kein Charakterfehler. Emotionale Bindung, wenn Dinge Geschichten tragen. Manche Dinge sind keine Sachen, sie sind Erinnerungen. Loslassen fühlt sich dann an wie Verlust, nicht wie Ordnung. Das ist nicht übertrieben, das ist menschlich. Vergleiche, die Instagram-Falle. Niemand zeigt seinen echten Flur oder das Badezimmer nach einem langen Tag oder die „Ich park das hier nur kurz“ Ecke. Wir vergleichen unser echtes Leben mit perfekten Bildern und fühlen uns schlecht.
Das ist, als würdest du dein Zuhause mit einer Musterwohnung vergleichen, in der niemand lebt, niemand schwitzt und nie eine Brotkante runterfällt. Kapitel 3: Warum der Anfang so schwer ist. Der schwierigste Moment ist selten das Aufräumen. Es ist der Start. Du willst anfangen, stehst da und plötzlich ist dein Kopf wie Watte. Das ist keine Faulheit, das ist kognitive Überlastung. Wenn alles gleich wichtig wirkt, kann dein Gehirn nicht priorisieren. Wenn Perfektion mitschwingt, wird aus einer Aufgabe ein Mammutprojekt. Wenn dein Akku leer ist, schützt dich dein Körper vor weiterer Überforderung. Und bei ADHS wird jeder Aufräumversuch zu einem inneren Entscheidungsmarathon. Deshalb sind Minischritte kein Trick. Sie sind Biologie. Ein Quadratmeter, eine Schublade, ein Stapel. Klein heißt nicht unwichtig, klein heißt machbar. Und genau da beginnt Veränderung. Kapitel 4: Scham. Wenn Chaos persönlich wird. Chaos nervt. Aber was es wirklich schwer macht, ist die Scham dahinter, dieser Gedanke, andere haben das im Griff. Bei mir sieht es immer so aus. Warum bekomme ich das nicht hin? Und plötzlich geht es nicht mehr um Dinge, nicht um Wäsche oder Papier, sondern um dich. Dabei ist Chaos kein Beweis für Versagen. Es ist kein Urteil über deinen Charakter, es ist ein Zustand, oft entstanden aus Überlastung. Wenn Ordnung entsteht, fühlen wir uns oft sofort besser. Nicht, weil wir plötzlich richtig sind, sondern weil der innere Druck leiser wird. Und genau hier beginnt Entlastung. Nicht mit Perfektion, sondern mit Verständnis für das, was dich hierher gebracht hat. Kapitel 5: Warum Aufräumen ein Beziehungsthema ist. In vielen Haushalten trägt eine Person den Großteil der unsichtbaren Arbeit und wundert sich, warum sie am Ende keine Kraft mehr hat. Es geht selten um Socken. Es geht um Verantwortung. Sag Bescheid, wenn ich helfen soll, klingt nett, heißt aber oft, du bist zuständig. Teamarbeit heißt, was kann ich übernehmen? Und manchmal reicht schon dieser Satz. Setz dich kurz zu mir. Ich bin überfordert. Nicht als Aufforderung aufzuräumen, nicht als Vorwurf, sondern als Bitte um Nähe. Manchmal braucht es keinen Plan und keine Lösung, sondern einfach jemanden, der kurz da ist, damit sich die Last nicht mehr ganz so schwer anfühlt. Kapitel 6: Wenn es gar nicht mehr geht. Es gibt Momente, da schaust du dich um und merkst, ich komme hier gerade nicht alleine weiter. Nicht, weil du unfähig bist, nicht, weil du versagt hast, sondern weil dein Nervensystem müde ist. Richtig müde. ADHS, Depressionen, anhaltender Stress oder chronische Überlastung sind reale Gründe dafür, dass selbst kleine Aufgaben plötzlich zu groß wirken. Das sind keine Ausreden. Das sind Zustände. Und in solchen Momenten ist Hilfe anzunehmen kein Versagen. Es ist Selbstfürsorge. Selbstfürsorge heißt anzuerkennen, dass gerade nicht alles aus eigener Kraft geht. Manchmal gibt es dann Menschen, die helfen können, eine Freundin, ein Familienmitglied, jemand, der kurz mit dir sortiert oder einfach neben dir sitzt. Und manchmal ist gerade niemand da. Und dann beginnt Selbstfürsorge an einer anderen Stelle, in der Art, wie du mit dir selbst sprichst. Dann darfst du selbst die Stimme sein, die nicht antreibt, nicht drängt, nicht bewertet, sondern die sagt, okay, das ist gerade wirklich viel. Und wir gehen das jetzt in meinem Tempo an. Ein kleiner Schritt reicht, ein leichter Moment reicht. Mehr brauchst du heute nicht. Fazit: Leichtigkeit entsteht selten durch große Pläne. Sie entsteht durch kleine Schritte, die zu deinem echten Leben passen. Nicht perfekt, nicht radikal, sondern so, dass sie dich im Alltag entlasten. Wenn du dich jetzt umschaust und denkst, das ist zu viel, dann darfst du dir sagen, ich muss das nicht heute lösen. Manchmal beginnt Veränderung genau hier. Nicht mit Aufräumen, sondern mit Nachsicht. Wenn du magst, schauen wir uns genau diese kleinen, alltagstauglichen Wege auch noch an. Mini-Gewohnheiten und einfache Ideen, die ohne Druck funktionieren. Aber für jetzt reicht das hier. Ein bisschen Verständnis für dich. Ein bisschen weniger Schwere im Herzen. Danke, dass du dir dieses Thema angesehen hast. Pass gut auf dich auf. Du verdienst Räume, in denen du durchatmen kannst und Gedanken, die sich leichter anfühlen. Wenn du das Gefühl hast, dass dir das Thema gerade näher geht und du noch tiefer eintauchen möchtest,
In der Videobeschreibung habe ich dir ein paar Bücher und Hörbücher verlinkt, die vielen Menschen in ähnlichen Situationen gut getan haben. Ganz ohne Pflicht. Einfach als stille Begleiter, wenn du magst.